Das also ist der Abgott, der vor Jahren mein Herz bewohnte, einen Sommer lang. Und dies die Augen, dies der Stimme klang, die meinem Leben Licht und Kompass waren, man denke, einen ganzen Sommer lang. Gebrochene Herzen waren aus der Mode, doch ich, ein völlig unmodernes Kind, ich wartete im Regen und im Wind und sehnte einen Herbst lang mich zu Tode. Erst heute sehe ich, Monsieur, sie sind ein Jammerdenkmal jener Episode. Ist das der Held von damals, dieser zahme Herr Doktor, seiner Gattin Untertan, verlorener Schlachten, müder Veteran? Ich geh an dir vorbei, du, dessen Name mein Herz einst brausen ließ wie ein Orkan, und bleib inkognito, die fremde Dame. So ähnlich endet mehr als ein Roman.